Der längste Tafthalt aller Zeiten. Berlin. Windstärke 5. Das Haar sitzt. Drei Wettertaft. London. Umsteigen bei Regen. Die Frisur hält. Drei Wettertaft. New York. 30 Grad. Die Sonne brennt. Das Haar bleibt geschützt. Selbst Stunden später sitzt die Frisur noch perfekt. Der längste Tafthalt aller Zeiten. Drei Wettertaft Classic Styling. Neu. Mit Keratinschutz. Von Schwarzkopf. Neu. Tafthalt ultrastark für Trendstyling. Las Vegas. Knallende Sonne. Das Haar ist ultimativ geschützt. Drei Wettertaft. Amsterdam. Umsteigen bei Regen. Das Styling bleibt cool. Drei Wettertaft. Berlin. Stürmischer Wind. Der Look hält. Perfekt. Tafthalt ultrastark. Speziell für Trendfrisuren. Das neue Drei Wettertaft Trendstyling. Mit Strukturener Jazzer. Von Schwarzkopf. Neu. Tafthalt für strapaziertes Haar. Hamburg. Windstärke 5. Strapaziertes Haar hat elastischen Halt. Drei Wettertaft. London. Umsteigen bei Regen. Strapaziertes Haar behält Volumen. Drei Wettertaft. New York. 30 Grad. Die Sonne brennt. Strapaziertes Haar ist optimal geschützt. Perfekter Halt für strapaziertes und sogar koloriertes Haar. Das neue Drei Wettertaft Pflegestyling mit Pflegevitaminkomplex. Von Schwarzkopf. Seit wir Schauma nehmen, fühlt sich dein Haar viel kräftiger an. Tja, meine Mutter wusste schon damals, was meinem Haar gut tut. Und heute ist Schauma immer noch mein Lieblingsshampoo. Das hat jetzt dieses Aufbauvitamin sagenhaft. Damit fühlt sich mein Haar noch kräftiger an. Bis? Ja, bis in die Spitzen. Das Ergebnis sieht aus, als hätte ich mehr Haar. Also für mich gibt's wirklich nichts Besseres. Schauma Shampoo. Das Beste von Schwarzkopf. Jetzt neu mit Aufbauvitamin. Schauma pflegt nicht nur, es kräftigt auch das Haar. Bis in die Spitzen. Mh, Apfelduft. Erinnert mich an früher? Schauma macht dein Haar schön kräftig. Mh, und dieser Duft? Den gibt's jetzt frischer und fruchtiger denn je. Schauma grüner Apfel. Paradiesischer Duft. Findet auch mein Adam. Schauma grüner Apfel. Kräftigt das Haar. Bis in die Spitzen. Von Schwarzkopf. Schauma macht dein Haar schön kräftig. Stimmt, aber die Farbe, die ist neu. Deshalb nehme ich das neue Schauma Color Glanz Shampoo mit Kolorien. Es garantiert auch nach vielen Wäschen brillante, farbfrische und perfekten Glanz. Das neue Schauma Color Glanz. Extralange farbfrische, spürbar mehr Kraft. Bis in die Spitzen. Von Schwarzkopf. So ein Durchhänger passiert mir eigentlich selten. Dank meiner schlauen Mamita. Te bañas caliente y frío y te lavas el pelo con Schauma. Genau. Und das hier ist noch besser. Das neue Schauma Energie Shampoo mit Calcium und Limone. Da bin ich gleich wieder. Gut drauf. Das neue Schauma Energie Shampoo. Für sichtbar mehr Sprungkraft. Bis in die Spitzen. Schwarzkopf. Professional Hacker for you. Also hier schreibt mir Conny. Liebe Verona. Du hast so tolles Haar. Stimmt. Dank meiner Mamita. Naja. Leider hab ich... Misch. Mischhaar? Verstehe. Hier fertig, da trocken. Aber da gibt's jetzt was. Das neue Schauma Ansatz und Spitzen Shampoo. Reinigt den Ansatz und pflegt die Spitzen. So wird auch Mischhaar schön wie Veronas Haar. Das neue Schauma Ansatz und Spitzen pflegt und kräftigt. Bis in die Spitzen. Schwarzkopf. Professional Hacker for you. Meine Mamita, die hatte verrückte Ideen. Für die Kraft Schauma und gegen's austrocknen ein Schuss Milch. Und weil Milch so wichtig ist, gibt's jetzt ein neues Schauma. Das Schauma Feuchtigkeitspflegeshampoo mit hochwertigem Milchprotein gibt dem Haar Feuchtigkeit. Für mehr Geschmeidigkeit und mehr Glanz. Bis in die Spitzen. Von Schwarzkopf. Wenn sie ein besseres Shampoo... Wenn sie ein besseres Shampoo... ... ... Vielen Dank.